diese Schnarchgeräusche, die dein Ehemann oder deine Ehefrau haben kann. Obstruktive Schlafapnoe. Das Wort Apnoe bedeutet ohne Atmung. Eine Person mit Apnoe kann Unterbrechungen, Phasen ohne Sauerstoff, ohne Atmung von bis zu 1 Minute haben. Die Symptome, dass jemand obstruktive Schlafapnoe hat, sind diese. Die Person hat unregelmäßige Tagesmüdigkeit, lautes Schnarchen, kann plötzlich mit Keuchen oder Erstickung aufwachen, kann mit trockenem Mund und Halsschmerzen aufwachen und kann morgens mit Kopfschmerzen aufwachen, ohne zu wissen, woher sie kommen. Es ist das, was ich aus meiner eigenen Praxis beobachtet habe, dass 88% der Menschen ihre obstruktive Schlafapnoe vollständig heilen, wenn sie es schaffen, etwa 15 Kilo, also etwa 33 Pfund, abzunehmen, denn die Wahrheit siegt immer